Oh mein Gott, hey, ich sag nur eins, Ohrwurm lässt grüßen, ey, ist ja schlimmer als damals bei Tetris. Ne, okay, doch nicht, aber... Toll, ist aber ein neuer Ohrwurm, ist aber eine super Idee, Michael. Egal, erstes Pokémon rufen, wo war ich stehen geblieben? Vielleicht sowieso schon im Arsch. Shelby, hey, Kumpel. Wie geht's dir? Toll, du kannst mir aushelfen, dankeschön, so. Hey, wo waren wir stehen geblieben? Ja, Cobalium fangen. Ist schon super geschwächt, kann ich glaube nur noch mehr mit Trugschlag machen, aber gar nicht dabei. Einmal! Alter! Ich hasse das. Rechter Hieb, was? Ah, rechte Hand, deswegen. Rechter Hieb, rechter Schlag. Rechte Hand, Mann! Ist alles das Gleiche. Das Leben, das ist doch nicht mehr schön. Das Leben ist gemein. Das kann nicht angreifen, das ist ja bleib mal drin, hey. Wie kannst du überhaupt befreien, wenn du nicht mehr angreifen kannst? Doch unlogisch hoch 10, ey. Hyperball, komm schon. Fliegen und Sieg und so. Kein Mal, natürlich auch schön. Ja, da bleib doch mal drin. Mann, ich kann es nicht mehr weiter schwächen, das geht nicht mehr. Ich habe keinen Tag mehr, mit der es noch weiter schwächen könnte. Einmal! Ich weiß, ich bin ein Mann, aber in solchen Situationen muss jeder Mann einfach weinen. Nein, ein Mann weint nicht. Er macht einfach stumm seine Arbeit. Ach nee, das war ja Link. Na gut, er ist auch ein Mann von dem her. Taktisch überlegen, Freunde, das kann ich noch groß machen. Aus mir vermöbeln lassen. Der war übel. Was ist das mit der Hintergrundmusik, ey? Vielleicht irgendwie ein Fehler vom Emulator, kann durchaus sein. Du Arsch! Na Freunde, wie geht's auch sonst so? Alles supi-dupi, alles im Petto. Na, ich hoffe, es war der Haut, dass jetzt Pokémon hier wieder regelmäßig täglich kommt und so. Von dem her auf jeden Fall die Folge, 5 Folgen die Woche ist doch schön. Ja, Cobalium, finde jetzt gar nicht schön, der befreit sich ständig. Und mit dem Pan in Länge ziehen. Das Arsch-Pokémon, oder mit dem Arschface vor allem. Was ist er überhaupt für ein Face? Er sieht irgendwie aus wie eine Mischung aus Hirsch und Dachse, so von der Nase her. Ein Schnauzer, ist ja grauenhaft. Ach Mensch, diese legendären Pokémon, die können einen nerven, diese Hintergrundmusik. Alter, das ist kein Hardcore mehr, das ist eigentlich nur noch wow, eine Hartfolter. Einmal, zweimal und die 3. Und wir haben es geschafft, wir haben das Kack-Pokémon Cobalium gefangen. Alter, leck mich, oh ey, wehe der PC stürzt jetzt ab, hey, wehe der stürzt jetzt ab. Wir müssen einen Spitznamen geben. Nee, also legendäre Pokémon geben grundsätzlich keinen Spitznamen, weil es sie nur einmal gibt. Und deswegen haben wir da gut mal was verhunzen und so. Wow, wir haben es gefangen, toll. Speichern. Alter. Ich bin glücklich, ihr seid glücklich. Wir sind alle glücklich, wir sind glückliche Menschen. Ist das nicht schön? Das Leben ist so schön. Ja, wenn ich mal aufhören würde zu singen, dann wäre es vielleicht schön so. Der Pokémon sind alle im Arsch, ich weiß, mir gerade egal, ich freue mich einfach nur so. Falsche Taste, Entschuldigung. So, nein, falscher Knopf, Mann. Falsche Taste, falscher Knopf. Falsche Option, wir wollen Pessender, ich bin auch der Pest, passender wär's. Da oben ist das Eislabyrinth, da kriegen wir einen Eisstrahl, glaube ich, her, das Eis, verdammt, mach falsch gemacht, Route 13, Tessera ist links von uns, schön. Das ist weniger schön. Absol? Absolut, hier kommt Rogheimann, der Beste auf diesem Job. Ja, ich weiß ja nicht, vielleicht schon, vielleicht auch weniger. Schaufler. Ich könnte es eigentlich fangen, wa? Oh, Schwerttanz, gar nicht gut. Na, das könnte doch was werden. Alter.
WTF, was war denn das für ein Move, ey? Wow. Wow, ey. Also, das kriege ich nicht in den Kopf. Nee. Das ist No-Go. Ah, schön paralysiert. Toll, was wir dann machen. Ice ist down, Donnerschlag ist down. Fußig ist down. Schwerthands bin ich gleich down. Wir sind doch alle down. Ja, wir sind voll down. Wir sind down. Tralalala. So, überall habe ich noch 7 Stück dabei. Muss reichen. Ich hoffe, es reicht auch wirklich. Für das absolute Pokémon. Naja, vielleicht. Nun gut, versuchen wir was anderes, wenn ich schon mal dabei bin. Wie wär's mit einem Finsterball? Hey, hat eine Schlange nicht mehr im Einsatz. So, und die 1, und die 2, und die 3, und die 4. Ah, ne, gibt's gar nicht. So, es wurde gefangen. Ja, und das Spiel überlisten. Haha, ich hab's ausgetrickst, das Spiel, das Desaster-Pokémon. Das Fury-Pokémon? Nee, gibt keine. Das dürft ihr entscheiden. Gut, mir geht's immer schlechter. Mir geht's immer mieser. Und trotzdem gehe ich nicht ins Center. Ein Absol, ich krieg die Motte nicht. Nun gut. Herr Zwinger, willst du, wa? Ich zwinge gleich was auf, ey, und zwar einen Vielender, voll in die Fresse. Naja, ich sag nur Käfer gegen Unlicht. Oh, scheiße. Und Level Up für Shelby, ist das geil. Ach, das liebe ich so Nullenspielen, Freunde. So ein Level Up ist einfach so Hammer. So, Top Äther, wenn er richtig Äther ist. Erinnert mich ein bisschen an Xenoblade Chronicles. Egal. Das Gemeinde können 1+1. Was, Doppelkampf? Hä? Kapier ich nicht. Oh, sieht so aus, was? Ist ein riesengroßer Rasen. Nein, Dreifachkampf. Ich hab doch gar nicht mehr so viele Pokémon. Oder einfach noch so viele. Oh, wir haben noch so viele. Oh, jetzt wird's gleich lecken. Wow, Hilfe. Das ist eine tolle Idee. Vibrava. Verdammt, ist ein... Okay. Kackeln gegen Flamara, dann setzt Flash mal den Ice-Hieb ein gegen Vibrava. Ist sowieso Drachenboden, sprich sowieso gleich down. Und du wirst mal deinen Move einsetzen, um hier Flashy Ball zu heilen. Das ist doch mal super Teamwork. So, Shelby, ich hoffe, du bist schneller als Flamara, weil sonst grillt er uns Auron. Da hätte ich gar keinen Bock drauf. Und. Yeah, der erste ist down, Freunde. Yeah, Auron, Lucario, mein Lieblings-Pokémon. Übrigens auch bei Super Smash Bros. Brawl. Naja, ist nicht wirklich schwer, aber weil viele Pokémon gibt es dort gar nicht. Ja, aber stimmt gar nicht. Glurak gibt es, das ist sowieso mein Lieblings-Pokémon. Verdammt. Glurak, mein Lieblings-Pokémon. War schon immer und wird es auch immer sein. Die erste Generation, immer noch so geil. Naja, auch andere Generationen wie die zweite. War geil. Dritte Generation gab auch viele spannende Momente. Vierte auch. Fünfte natürlich auch. Vor allem Schwarz und Weiß 1, sprich der Story-Modus da. Der war einfach nur Kult. Der war sowas von episch. Den gibt es kein zweites Mal mehr. Oh nein. So, manchmal ist ja Feuer, Käfer, wa? Gut. Das heißt, du musst angreifen. Bewegen, wenn es geht. Hä? Ja, bewegen sollst du dich. Na gut, dann eben nicht. Dann setzt du halt mal ein Icy Bein gegen... Ja, gegen Feuer zwar ja weniger, aber so funktioniert es natürlich auch. Mann, so. Doppelter Icy, Freunde. Das wird wehtun. Oh, oder auch nicht. Wäre, glaube ich, die Finsteraura besser gewesen. Donnerschlag. Voll daneben geschossen. Wow, natürlich ihn auch getroffen, ganz klar. Shelby. Wow, kann teleportieren, toll. Du machst... Ja, was machst du denn? Du machst gar nichts. Ein bisschen bewegen kann nie schaden, auch für dich nicht. So, Kaltklinge. Und das war's. Kann Auron ja noch ein bisschen mit Finsteraura nachspielen, wenn er schneller wäre. Natürlich ist er der schnellste, ganz klar. Wow, es wird rein. Pfeffern. Aua. Na, geht noch.
Und die Kalklinge. Tschüssikowski, Ignivor. Wir haben nur so einen Namen haben. Ignivor mich auch. Spieler besiegt, Pokémon Ranger, wer auch immer, Namen nicht mehr gelesen, egal. Wir haben es was denn jetzt schon wieder? Ah, Zitrobere, dankeschön, bitteschön. Jo, das natürlich. Ich will den Schutz nicht da einsetzen, das ist Verschwendung. Trifft Zeppeli. Muss ich auch noch fangen. Menschenskind, ey. So, Shelby. Fangen, nicht fangen, es obliegt bei dir. Okay, fangen. Versuchen wir kurz eine Wasserdüse. Er muss sowieso noch ein bisschen schwächen. Okay, fürs nächste Mal einfach mal Surfer einsetzen. Wäre vermutlich besser, vielleicht einen Gleichdown oder kann es besser fangen, wie auch immer. Das Indigo-Stück, das dumme Stück, gehört mir. So. Und jetzt schnell nach Serra. In Tessera, die Stadt, deren Mauern Zuflucht von den Gefahren dort draußen bieten. Jo, geil. Cool, Oh, bellt schon wieder die Glocke. Und Professor Esche. Was will denn die alte Schnattergans? Sieht so aus, hätte sich gedacht, dass die Firmenattacke Fliegen überholt. Wie ist das eigentlich möglich? Also gut, ja, Bell, die waren natürlich sowieso überall. Eben, das ist eigentlich Cheaten, hey. Ich war hier noch gar nicht. Natürlich wäre es sonst mit Fliegen bereits hier gewesen. Mann, ist doch fies. Ja, hat wieder Geschwister, schön, es liegt dort. Ja, warum geht es denn? Wir werden gleich erfahren, wie Nacht. Oh, nein, ich will doch selber gehen, ich will doch trainieren, ich will Pokémon-Meister werden. Auch in der 5. Generation. Gut, bleib doch ein Tier. Was ist hier los? Da wären wir. Dann soll nach Wind Waker City zum Arenaleiter gehen, um ihn über Drachen-Pokémon befragen und so. Stattdessen gehen wir zur alten Oma. Ah, ihr müsst die zwei sein, denen ich die Geschichte von Tessera erzählen soll. Oh nee, bitte nicht. Das erinnert mich ein bisschen an Majora's Mask. Also, Legend of Zelda Majora's Mask. Ganz recht, wir werden dann soweit. Ach du Scheiße. Direkt hinter Tessera befindet sich ein gigantischer Krater, den man gemeinhin die Riesengrotte nennt. Wieso ist deine... Entschuldigung. Also, deine Riesengrotte mit M meine ich? Nee. Aus dem Kopf. Das alte Oma-Riesengrotte, das ist... Das stimmt ja vielleicht, aber es ist kein Anblick, den mich an Menschen... Das ist egal. Vergiss, was ich gesagt habe. Es gibt nur Albträume. Angeblich sind die Temperaturen von der Riesengrotte... Hilfe! Gut, doch bis mit so minus 50 Grad gesunken. Na, kein Wunder, schau dir mal die alte Schrapnelle an, da muss die Riesengrotte ja... Nee. Vergiss, das, ich krieg einen Lachkrampf hier. Wieso weiß ich darüber Bescheid? Beruhig dich, Alter. Am Ende ist es leider nicht möglich, dort hineinzugelangen. Zum Glück nicht. Die Riesengrotte entstand, als dort verursacht ein riesiger Meteorit einschlug. Es heißt, dass ein Inneres ein furchtringendes Pokémon barg. Ach so, so werden Pokémon also geboren. Ja, der Meteorit. Nacht für Nacht wurde die Legende, wenn bitterkalter Wind durch die Gassen peitschte, suchte dieses schreckliche Biest unsere Stadt heim, um Menschen wie Pokémon zu verschlingen. Von der Riesengrotte wohlgemerkt. Was, ein Mensch weiß, Pokémon aus der Riesengrotte? In ihrer Verzweiflung legten die Menschen mächtige Wälder an, um ihre Siedlung von dem gierigen Scheusal zu schützen. Aus dieser Zeit stammt wohl auch das ungeschriebene Gesetz dieser Stadt, nachdem man das Haus nach Einbruch der Dunkelheit nicht mehr verlassen darf. Und das ist das Ende meiner Geschichte meiner Riesengrotte. Sorry Leute fürs Lachen, ich kann mir vorstellen, dass einige Leute es nicht zum Lachen fanden, aber ja, das konnte ich verbergen. Tut mir leid. Oh, vielen Dank für diesen äußerst interessanten Vortrag. Aufschlussreich vor allem. Ja, Nachforschungen, ja, stehen wir ein bisschen ein paar an. Den Vater stören? Hätten wir bisher vorhersagen können. Toll. Furchtbares Pokémon vor, ja, ich hab's gemerkt. Meine Oma liebt alte Geschichten und Märchen. Wenn sie einmal angefangen hat zu erzählen, hört sie so schnell nicht wieder auf. An manchen Abenden kommt es sogar vor, dass sie mitten einem ihrer Schwänke eindöst. Aber das ist schon okay, ein gesunder Schlaf hält schließlich fit. Ach du Scheiße, Appenzeller, tschüss. Nee, natürlich kein Appenzeller, das klingt ein bisschen anders. Diese Geschichte war sehr aufschlussreich, nicht wahr?
Dafür, dass man so gut wie nichts über diesen Pokémon weiß, habe ich einen sehr deutlichen Eindruck von seinen enormen Kräften bekommen. Seine Riesengrotte. Da steht legendäre Drachen-Pokémon nichts nach. Du Doofi, es ist ein... Ich sag's lieber nicht. Die Geschichte erinnert mich an die Legende von Reshiram, dem Pokémon, das eins ganz an ein Flammenmeer getaucht haben und sowas mit dem anderen. Zekrom. Sag mal, kennst du noch eine Legende von Reshiram? Ich ja schon, aber für diejenigen von euch, die es halt nicht kennen, sag jetzt mal nein. Mon sind Hero zur Sprache gebracht. Das legendäre Drache-Pokémon Reshiram erkennt denjenigen, der sich dem Ideal der Wirklichkeit verschrieben hat, als Helden an. Der Körper von Reshiram ist schneeweiß und so kraftvoll wie ein Flammenwerfer. Glauben Sie etwa, das legendäre Pokémon hat irgendwas mit dem Pokémon dieser Geschichte zu tun, Professor? Oh ja. Und wie? Der Meteorit ist der Schlüssel. Es kommen Sie jetzt fängst drauf, natürlich. Reshiram wurde aus dem sogenannten Lichtsteinsleben zurückgerufen. Was in dieser Lichtstein aus demselben Material bestimmt wie der Meteorit aus der Geschichte? Darüber hinaus wurde in der Nähe der Drachenstiege, also da wo es Reshiram aufgehalten hat, dieselben Materialien wie in der Nähe der Riesengrotte gefunden. Das sagt zumindest meine Oma. Das ist natürlich noch nichts bewiesen, aber als Super sollte man es nicht abtun. Ich verstehe nur nicht, warum sich ein derart starkes Pokémon nur bei Nacht zeigt. Was könnte der Grund dafür sein? Mensch, was quasselt ihn so lange? Wäre es beispielsweise denkbar, dass es kein Sonnenlicht verträgt? Gute Frage. Was herausfinden, sind weitere Nachforschungen nötig. Ach du Scheiße. Aber der Name Tessera stammt aus einer uralten Sprache und heißt so viel wie Baustein der Umflechten. Das könnte eine Anspielung darauf sein, dass die Bewohner Mauern um die Stadt ziehen mussten, um sie vor jenem Pokémon zu beschützen. So, jetzt habe ich genug geredet. Michael, rate dir Lysandre, über das Thema auszufragen. Ich würde doch gerne tun, wenn du mich so lange aufhalten würdest. Aber klar doch. Was denn jetzt? Lysandre aus Twin Lake City steigt manchmal höchstpersönlich gegen seine Pokémon in den Ring, um sie zu trainieren. Warten Sie, Professor Ash, ich komme. Ja, tschüss. Nicht mein Problem. Ja, wer ist denn diese hübsche Lady? Aloha. Wenn man nachts und tagsüber nicht nach draußen geht, ist natürlich auch keinerlei Gefahr. Achso, die ist Let's Playerin, cool. Nee, diese Gamerin, laut der RTL, nicht wahr? Also ernst zur Sache zurück. Ja, natürlich mag das schon sein, aber man kann es ehrlich freuen, den ganzen Tag im Zimmer zu verbringen. Das mag 1-2 Tage vielleicht noch lustig sein, und nachher wird es einfach nur öde. Das ist ganz ehrlich, hey. Hausarrest, sage dazu nur, oh ja, meine Mutter ein Hausarrest früher. Ach ja, es waren noch Zeiten. Wo ich mich damals noch damit noch bestrafen konnte. Damals ging es noch. Und heutzutage als Let's Player, als Zocker, professionell zwar nicht, aber so als Hobbyzocker, Hobby-Let's Player, wäre es ja ein Geschenk, nicht wahr? Also ja, wie gesagt, kommt auch darauf an. 2-3 Tage wird es aushalten, permanent drin zu sein, aber nachher wäre es dann auch zu viel. Metronom, was sagst du dazu? Wenn ich nach Hause komme, wenn man es bringen kann, dann ist es schwer, unter deinen Hut zu trinken, dann kapierst du nicht, dann gebe ich dir das hier. Die Mobbeere will mich mobben. Was, mobben? Auf den Warpen? Ja. Du bist, in unserer Welt gibt es so viele verschiedene Meinungen und Ansichten, wie es Menschen gibt. Die reinste Freude. Ach du grüne Neine. Das ist ein richtiger Laberpart. Ich mag gar keinen Labertran. Was ist ein Labertran? Lebertran kenne ich. Oh, ein Item. Ein Hyperball, der kann ich gut gebrauchen. Wo ist das Center? Ich muss dringend einkaufen. Hier oben hat es was noch Schönes. Das ist eine Abkürzung. Schön, da muss ich jetzt später noch hin oder auch nicht mehr. Jetzt, wenn ich gleich da bin. Ich will noch kurz 13, schön. Da war eben noch ein Item dahinter. Wie kommt man da hin? Wie hinten? Wie kommt man da hin? Muss ich hinten durch? Auf die Hindenburg? Nee, Quatsch, aber muss ich hinten durch oder so? Nein! Was willst du hier? Geh weg! Geh weg! Geh weg! Für den Rückkampf ist noch ein bisschen, Rückkampfräum ist noch ein bisschen zu früh. Hallo Trainer. Wir heilen. Wir heilen deine Pokémon. Ja, mein Obhut, schön. Vielen Dank, Mann. Tschüss. Ja, tschüss. So. Freunde, was brauchen wir noch alles für neue Abenteuer? Gute Frage. Nächste Frage. Pokémon bewegen. Oh, ich muss auch viel machen. Absol kommt in die nächste Box. Welcher wird es wohl sein? Nur mehr hässlich. Oh. Bin ich hier gut dran? So, Fähigkeit Glückspilz. Wenn es das Desaster-Pokémon ist, na klar.
Wablu, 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 Wablu. Komm, mach mal hier unten hin. Schön, schön. Oh, Entschuldigung. Ich hoffe, Gott sei Dank gleich nicht mehr. Wenn doch, muss man noch mal holen gehen. Aber ich will ja trainieren. Meine Pokémon. Pyron, Wasserquill. Lieber Psyano mitnehmen. Verdammt, ich habe zu viele Pokémon dabei. Zu viele Pokémon im Team. Das ist doch einfach nur Kacke. 17, 18, da kann noch eins dazwischen, glaube ich. So, ein bisschen sortieren muss natürlich auch sein. Aqualup, blub, blub, blub. Den packe ich wohin? Wo am besten? Oh. Ist der komplett falsch? Das ist ja sowas falsch. Mal am besten hier hin. Oh Mann, ich sing. Das ist einfach zu viel. So, Cobalium, legendäres Pokémon. Oh, hart. Ganz cool. Packe ich hier drüben hin die legendären. In Box 7, dann kann ich ihn umbenennen in die legendäre Box und so, oder Legis. Pelipper, der kommt auch hier drüben hin. Das ist alles eine hohe Nummer. Ja, du bist voll die hohe Nummer. So, fehlt noch eins, sind bereits da vorbei. Und dann kann ich noch ein paar Dinge einkaufen und so. Ach, ist das nicht so schön herrlich? Ups. Achso, stimmt, wegen Tangela und so. Gut, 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 gut. So, finito, Freunde. Für heute, finito. Nochmal kurz was anderes gucken. Sven will garantiert kämpfen gegen uns. Ich kenne den Typen doch. Laterra ein bisschen trainieren. Rokaiman. Erste Folge vielleicht bereits Entwicklung davon, wer weiß. Der Rest ist jetzt mal so übel. Könnte durchaus besser sein, aber ja, wie gesagt. So, jetzt ein bisschen verkaufen hier. Und wieder einkaufen. Oh, warte mal kurz. Ja, wo bist du? Hier bist du Mauszeiger. Zack, Kategorie. Schön, dann hier drüben. Hier das gleiche noch. Kategorie, zack. Hier könnte ich auch noch ein bisschen Spukball. Geile TM. So, Maus raus. Die Sendung mit der Maus. Das habe ich jetzt hier noch alles. Sternstück verkaufen. Oh, das gibt Saster, ey. Das gibt Saster. Die Riesenperlen natürlich auch. Eine Riesenlage geht ja nicht. Genau, da will er nichts davon haben. Perlen. Ach, welche wunderschöne Perle. Was hat die Zeit? Ach du Scheiße, mal ein bisschen überzogen, Mann. Habe ich ja sonst nichts dagegen. Aber aktuell wäre das beschissen. Kaufen. Ich brauche ein paar Hyperbälle, wenn ich mal ehrlich bin. 24, wenn es geht. Alter, viel Kohle. Naja, jetzt nicht mehr. Trank 3 Stück, aber auch nicht mehr so viele Tränke. Supertrank auch noch 5. Hypertrank nehme ich auch noch am besten. 15 mit, also insgesamt 20 habe. Alter, kostet das viel. Beleber noch 2, das Ganze ein bisschen schön aufzurunden. Nee, so. Hyperheiler brauche ich ein paar. Oh, machen wir 6. Übertrieben, aber egal. Fluchtzoll habe ich noch, für Notfall 4, das reicht. Top-Schutz mache ich auch nochmal 15, aber bald keine Kohle mehr. Ach ja, so Leute, mal fertig für heute. Wir sehen uns morgen wieder in der nächsten Folge hier bei Pokémon Weiß 2, der Next Generation. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Yeah, Mann.